Ich würde dich gern mal anrufen. Hast du eine Karte? Logisch. Super. Ich hoffe, ich höre von dir, Susi. Äh, Moment. Hörst du von mir oder bekomme ich einen Anruf? Wir hören voneinander. Wir bleiben in Kontakt. Oh, hoppla. Du hast es schon wieder getan. Du bist so ungenau. Weißt du was? Sagen wir, du rufst mich an und wir überspringen den ganzen Quatsch. Mach's gut, Susi. Ach, er war so süß. Ja, aber unterlass dein Cyberstalking. Hast du nicht das Gefühl, dass wir gegen die Naturgesetze verstoßen, indem wir nicht heiraten? Nein, gegen die Naturgesetze verstößt die Katze, die am Affen nuckelt. Ich bin verheiratet. Ich mach sowas nicht. Dann sind wir Freunde. Ja. Ich glaube, du bist die beste Freundin, die ich je hatte. Ich glaube, ich weiß, was da los ist. Er hat kein Interesse. Na, deiner Bier ab. Oh, Mary, Mary, Mary. Ich wollte nur noch mal sagen, wie viel es mir bedeutet, dass wir beide uns getroffen haben. Ruf mich an. Oh, Jenny, Jenny, Jenny. Ich wollte nur noch mal sagen, oh, welche Nummer habe ich jetzt gewinnt? Nachrichten gelöscht. nic Ich möchte nur noch mal sagen, wie immer du bist, seit du bist.